Gleich empfangen wir unseren Reporter, den Alex de Pfurzer. Guten Morgen, Alex. Guten Morgen, Philipp. Aus deontologischen Gründen muss ich unseren Zuschauern noch einmal melden, dass unter anderem noch Freelance Economic Advisors sind. Ziu sind die Guen, Philipp. Ja, was ist das? Das ist Chinesisch. Ich will mich diversifizieren. Ich ziehe ein bisschen vor uns. Und ihr seid auch noch Mitglied der Verwaltungsämter von mehreren großen Firmen vom CAC 40. Das ist immer noch kein Problem. Ja, ich meine, gerade, dass es keinen Interessenkonflikt gibt. Oh, wissen Sie, Philipp? Ein Konflikt ist immer gut für die Ökonomie. Bref, Alex, ja. Ihr habt stark angehalten, für uns vom Naming zu reden. Der Naming, Philipp. Das ist ganz einfach, wenn eine Marke ihren Namen gibt. Im Stadium oder im Wettkampf oder in einer Mannschaft und so weiter. Ja, okay. Aber Alex, das wird doch ein bisschen langsam lächerlich. Nein, ich meine, der Groupama Stadium in Lyon, die Allianz Arena in München, der liegt dort Domino's Pizza. Ah, Philipp, ihr seid richtig retrograd. Das ist doch für alle zwei Partien eine prima Geschäftsmäßigkeit. Löje doch, die Leute sind auch mit mir. Mainau wird bald umgedeift und sind noch 3 Namen in Konkurrenz. Das ist der erste. Ja, es ist ein bisschen notwendig. Ne? Ja, so Schnabel, ja. Ja. Und das ist der zweite. Der Schnabel, ja. Ja, das gefällt mir besser. Und das ist der dritte. Ja, Sie können ein bisschen von denen ansehen. Ja. Mit Glatze. Auch nicht schlecht. Mit dem Menü sind noch verrückt. Ja, nein, überhaupt nicht, Philipp. Ich bin im Komitee, wie das Ding lanciert hat. Und wir wollen alles machen, dass Strasbourg nicht dieselbe Dummheit macht wie Lille. Wie meinen Sie das? Die Stadt Lille hat den Fußballplatz Pierre Mauroy geteilt, für das Naming zu verhindern. Da verliert man einen Sack voll Geld. Das bestimmt schon. Ein toter Sozialist, das bringt nicht Kosten Geld. Oh, ein lebendiger auch nicht. Was ist denn das jetzt für etwas? Ich habe vom Reportage profitiert, für mich selber sponsorisieren zu lassen. Alex, das ist jetzt egal was. Ein gutes Gewissen ist komfortabel, Philipp. Aber nicht so wie ein volles Bankkonto. Und die Franzosen sind auch mit mir. Ich schlage jetzt vor, das Freckel anzuziehen. In der Zeit, wo noch ihre Kommissionen machen, hier auf dem Markt. Das sehe ich nicht an. Ja, warum nicht? Viel zu viel Publicität. Und wenn ich das so, ich ziehe das Freckel an und kriege 200 €. Ziehe ich so an? Ja. Gut, ich gebe es euch. Steht ist perfekt. Ich habe mir da auch nicht vorgestellt, dass... Alex, was machen wir denn jetzt? Ich verdiene Geld, Philipp. Stecken wir das Ding auf? Ja. Wir sind auf dem Service Public, wenn uns das sehr verwitscht. Ich muss nicht keine Sorgen machen, wenn wir im Rest der Sendung noch nicht verwitscht worden sind. Frischen wir in dem auch keine Angst haben. Wir wissen ja, dass man am Television keine Marken nennen darf. Ich nenne sie nicht. Ich Straße. Wie die Velorenner vom Tour de France. Und das CSA rennt da nicht nach. Das ist genau, was gefitzt ist mit dem Sponsoring. Normal sollte man nicht dürfen. Vielleicht dürfen wir hier auch. Ja, und Rest kann er nicht. Und der Naming, das ist der nächste Schritt. Wenn die Macht mal zum Namen gehört, hat man keine andere Wahl, außer davon zu reden. Und Möglichkeiten gibt es ohne Ende. Der danach für eine Woche Jean-Claude Nutella heißen oder Jean-Claude Cochonou. Und ich gebe euch einen Scheck de 1 000 €. À la limite, Cochonou wird noch ein bisschen durchgehen, das ist ein bisschen französisch. Heißen nach Michel Lidl oder Michel Justin Bridou. Michel Lidl, à la rigueur. Genau. Gut, Michel. Du musst gerade Ihren Namen draufschreiben. Sehen Sie, Alex, wenn man das Ding nicht limitiert, wird es egal was. Wir müssen eine Sache ein bisschen reglementieren. Oh, Philipp. Sobald wie der ehrliche Bürger in aller Bescheidenheit ein bisschen Geld verdienen will man gleich alles reglementieren oder besteuern. Hey, was ist denn das jetzt wieder, Alex? Ist die Kasse vom öffentlich-rechtlichen Television wieder aufhören. Ich brauche mir nicht mehr sagen. Ich habe auch einen Verein gemacht. Ich will das nicht machen, das ist weg. Ah ja, ihr neues Lieber, weil nicht genug Geld da ist. Oder streiken, alle 3 Monate und die Leute geiselhaft nehmen. Ihr müsst euch nicht wundern, wenn es in 2 Jahren keine regionalen Sendungen mehr gibt. Alex, es gibt andere Lesungen. Genau, löje doch. Fuchssack, stecken das sofort auf. Ist das nicht gefitzt? Und da gibt es Möglichkeiten ohne Ende. Löje.
Jetzt, wir stecken alles auf. Jetzt langsam.